Du hast einen schicken Wagen? Du bist cool? Du hörst nur die neuesten Scheiben? Hey, Bretter! Trotzdem kriegst du keine ab, denn dein Bass klingt wie ein Schuhkarton voll Trockenfrüchte? Hallo, ihr Hübschen. Geiler Sound, das ist echt fett. Hey, was hat der, was ich nicht hab? Er hat den Sound, der ankommt. Hallo? Hol dir den Bumm, Bumm, Bumm.